Hallo liebe Zuschauer, heute in meinem Video möchte ich zeigen, wie man so eine Körbchen in Tassenform häkelt, inklusive dieser Untertasse. Es ist sehr praktisch als Deko, zum Beispiel in die Küche irgendwas aufbewahren oder als Geschenkverpackung oder auch als Blumenübertopf. Gehäkelt habe ich das mit T-Shirt-Garn von Firma Bobylon in die Mini-Knäuel. In ein Knäuel ist 100 Meter, 230 bis 290 Gramm. Mein Körbchen wiegt 250 Gramm. Also wenn ihr mit einer Farbe alles häkelt, könnte das auch passen. Ich habe verschiedene Farben genommen, Häkelnadel Nummer 7, 8, 10, ein Wollnadel, Maschenmarkierer und jetzt messe ich das ab. Oben ist 13 Durchmesser, in die Mitte ist ein bisschen breiter, ich sag's mal dann ungefähr so 15 cm. Unten ist 22 cm. Und die Höhe, wie die steht, dann ungefähr 13,5 cm. Ich habe ungefähr 60 cm Ende gelassen. Klar kann man auch mit anderer Methode jede Reihe abschließen, aber ich mache das mit Endstück. Amigurumi-Ring. In diesem Ring mit Häkelnadel Nummer 10 häkeln wir 6 Maschen. Überprüfen Sie, oben soll 5 Maschen sein und Maschennummer 6 verbinden wir jetzt. Ich nehme Häkelnadel Nummer 8. Als erster dieses Endstück ganz fest zusammenziehen. Vorsichtig. Jetzt diese allerletzte Masche rausziehen und häkeln wir mit Endstück ab. Ganz rausziehen. Bei diesen ersten 2 Faden durchziehen und wieder zurückbringen. In der Reihe Nummer 2 häkeln wir zusammen in jeder Masche 2 feste Maschen. Also ich fange immer bei dieser Masche, wo das Endstück rauskommt, zwischen 2 Faden in die Mitte. Zwei Maschen an dieser Stelle. Dann in die nächste. Zwischen 2 Faden hier. Hier kommt auch zwischen 2 Faden raus. Und versuchen Sie diese schöne Seite immer nach vorne zu häkeln. Also am Ende von dieser Reihe sind 12 feste Maschen. Hier sind jetzt 12 V oder 11 Maschen hier oben. Die letzte Masche vorsichtig rausziehen und häkeln wir mit diesem Endstück ab. Und so wird jede Reihe sein. Unter diese 2 Faden und wieder zurückbringen. In der Reihe Nummer 3 wird jede zweite Masche verdoppelt. Ich fange wie immer hier bei dieser Stelle an und häkle ich direkt 2 Stück hier rein. Die nächste ist einzelne Masche. Und passen Sie auf, dass wirklich zwischen 2 Faden hinten rauskommt. Und wieder Zunahme. So abwechselnd bis zu Ende von dieser Reihe.
Am Ende wird es 18 Maschen sein. Und nochmal Abschluss. In der Reihe Nummer 4 wird zwischen Zunahmen 2 einzelne Maschen sein. Hier fange ich an und direkt eine Zunahme. Dann 2 einzelne, dann die nächste Zunahme. Am Ende von dieser Reihe wird es 24 Maschen sein. In der Reihe Nummer 5 wird zwischen Zunahme 3 einzelne Maschen gehäkelt und am Ende von dieser Reihe sind 30 Maschen. Ich fange wie immer hier mit einer Zunahme an, dann 3 einzelne und die nächste Zunahme. In der Reihe Nummer 6 zwischen Zunahmen sind 4 einzelne Maschen und wir häkeln hier unter diese einen Faden. Nicht in die Mitte von dieser V, sondern hier unter diese einen Faden, damit dieser Zopf hier oben bleibt. Und an dieser Stelle häkeln wir weiter Tasse. Also direkt hier mache ich Zunahme, dann 4 einzelne und die nächste Zunahme. Am Ende von der Reihe Nummer 6 wird 36 feste Maschen sein. Weiter häkeln wir wie vorher in die Mitte von dieser V. In der Reihe Nummer 7 zwischen Zunahmen sind 5 einzelne Maschen und wie immer hier ist als erste Zunahme, dann 5 einzelne, dann die nächste Zunahme. Reihe 8 häkle ich mit weißer Farbe, Garn abschneiden und verstecken. Klar, man kann auch weiter mit gleicher Farbe häkeln. Es ist Geschmackssache. Ungefähr 10 cm Ende lassen und ich fange bei dieser Stelle wieder an. In dieser Reihe zwischen Zunahmen sind 6 einzelne Maschen. Am Ende von dieser Reihe soll 48 Maschen sein. Abschluss machen wir mit diesem kleineren Endstück. Und als Randabschluss kann man einfach mit Kettmaschen unter einen Faden oder unter den 2 Faden häkeln. Ich habe ein Video dazu, da erkläre ich 3 verschiedene Varianten zum Randabschluss. Link stelle ich unten in der Beschreibung. Und in diesem Video zeige ich einfachste Variante. Und zwar, man geht hier unter den einen Faden, erstmal Masche häkeln, eine Luftmasche, dann unter einen Faden bei der nächsten eine Kettmasche, eine Luftmasche, hier eine Kettmasche, eine Luftmasche. Und durch den ganzen Rand. Als letzte eine Luftmasche, Garn abschneiden. Jetzt verbinden wir hier unter diese 2 Faden unten. Ziehen Sie diese Ende durch. Und wieder zurück, wo es rauskommt. So, Reihe ist abgeschlossen.
verstecken Sie diese Ende auch und im besten Fall auch vernähen. Weiter häkeln wir Wände hoch, also Tasse. Und ich werde wieder mit ein Stück jede Reihe abschließen. Und ich möchte einen kleinen Lifehack erklären, wie man diese Endstück ausrechnen kann, indem man nimmt einfach Garn und häkelt Luftmaschenkette ungefähr in die Größe, welche diese Tasse sein wird. Plus 2 Maschen noch dazu. Also ich habe so 10 Maschen für die Tasse gerechnet und 2 Maschen dazu. Es ist ungefähr dann, messe ich gerade, ungefähr 80 cm dann bei mir. Ja, es kann sein, dass es zu viel wird, aber es ist okay. Und jetzt häkeln wir mit Häkelnadel Nummer 7. Egal an welcher Masche fangen Sie an, unter diese 2 Faden erste Masche rausziehen. Man häkelt unter diese 2 Faden ganze Reihe erst. Und der Reiheabschluss genau wie vorher mit Endstück, also bei der letzten Masche ein Stück durchziehen und wieder unter diese 2 Faden. Ab jetzt nehme ich Häkelnadel Nummer 8 wieder und man kann es mit Zunahmen spielen ein bisschen. Also, wenn ihr direkt Zunahme häkelt, dann wird die Tasse direkt ein bisschen dicker sein. Oder man häkelt noch eine Reihe ohne Zunahmen, so wie ich jetzt mache. Und erst danach, ab Reihe Nummer 3, Zunahme vornehmen. Also können Sie selber entscheiden, ob direkt Zunahme oder über die nächste Reihe. Also, diese Reihe häkle ich ohne Zunahmen. Einfach Masche in Masche, wie es ist jetzt. In Reihe Nummer 3 häkle ich Zunahmen, und zwar 8 Stück. Ich habe so provisorisch markiert. Sie können auch Maschenmarkierer benutzen. Kann man auch weniger Zunahmen, zum Beispiel 6 machen. Und dann zwischen Zunahmen sind 4 einzelne Maschen. Und mit 8 muss man wirklich ausrechnen. Es sind 1, 2, 3 Stelle mit 3 einzelne Zwischenzunahme, dann eine Zweier, dann wieder 1, 2, 3 mal Dreier einzelne, dann ist der letzte Zweier. Also Zweier ist hier und da gegenüber, damit es gleichmäßig verteilt wird. Und häkeln wir weiter. Also direkt auf die Stelle, die erste Stelle habe ich markiert. Zunahme 2 Stück in einer Stelle. Dann weiter bis zur markierten Stelle einzelne. So sieht das jetzt aus. Weiter häkelt man einfach in die Höhe ohne Zunahmen. Und zwar die Höhe, welche man braucht. Ich habe insgesamt 10 Reihen gehäkelt. Es ist 11 cm in die Höhe jetzt. Garn abgeschnitten, Enden versteckt. Als letzte Reihe häkle ich noch Abnahmen 8 Stück mit anderer Farbe. Und die Abnahme genau dasselbe Abstand wie bei Zunahmen waren. 3 mal die Dreier, also Zwischenabnahmen, und 2 mal die Zweier. Also schauen Sie, ich habe die 2 zusammen und zwischen denen sind 3. Noch 3, hier sind 2. Also in regelmäßige Abstände, außer die 2 und die sind 2. So, jetzt fangen wir an. Ich mache hier in die Mitte zwischen Abnahmen
die Abnahme. In eine Masche rein, rausziehen, in die andere Maschen rein, rausziehen und das alles auf einmal abhäkeln. Das ist eine Abnahme. Dann bis zur nächsten markierte Maschen. 2 Stück habe ich hier. Dann die nächste Abnahme. In die erste rein, in die zweite rein, alle 3 auf einmal. Und so häkelt ihr bis zu Ende. Als Reihenabschluss häkle ich einfach mit Kettmaschen unter die 2 Faden. In jede Masche eine Kettmasche häkeln. Am Ende ungefähr 15 cm Garn lassen, abschneiden. Hier unter diese 2 Faden durchziehen und wieder zurückbringen, wo es rauskommt. Ist abgeschlossen. Endstück verstecken und vernähen. Für den Griff lassen Sie am Ende ca. 15 cm zum Annähen und als erste häkeln wir 15 Luftmaschen. Also Kette aus 15 Luftmaschen. Drehen Sie rum und hier sehen Sie diese einen Faden. Unter diesen Faden häkeln wir zurück Kettmaschen. Einfach hier unter diese ersten Faden. Also es wird dann 14 Kettmaschen sein. Hier am Ende machen wir eine Luftmasche und gehen wir jetzt auf die Seite und häkeln wir nochmal 14 Kettmaschen zurück und ein Faden. Hier am Ende schneiden Sie Garn ab, auch ungefähr 15 cm, und wir verbinden unter diese 2 Faden. Das ist ganz fest. Ich habe Häkelnadel Nummer 6 genommen. Durchziehen und wieder zurück, wo es rauskommt. So, jetzt ein bisschen diese Ende nach oben ziehen, damit wir das an Tasse fixieren können. So, das ist da unten. Mit Hilfe einer Wollnadel oder auch mit Häkelnadel können Sie das auch fixieren. Suchen Sie passende Stelle. So. Ich fixiere mal erstmal so und dann unten. Also ungefähr auf diese Höhe dann durchziehen und mit ein paar Stichen fixieren. So sieht das fertig aus. Und zum Schluss, man kann auch so welche Blümchen nähen. Ich habe von die Seite und jetzt zeige ich hier in die Mitte. Also 2 verschiedene Farben. Grün ist 50 cm lang und blau ist 30 cm lang. Ich fange mit Grün an. So, mittlere ist 5 Maschen hoch, die seitliche sind 4 Maschen hoch. Ungefähr Mitte hier. Ich fange unten an. Kann man auch mit Häkelnadel durchziehen oder einfach mit Wollnadel. So. 1, 2, 3, 4, 5. Hier kommt der mittlere. Ziehen Sie immer richtig.
So, dann die nächste kommt 4 von der Seite. Die grünen kann man jetzt verknoten hier unten, dann der nächste Blau und die blaue wird mit 2 Maschen hoch und von der Seite auch 2. Oder können Sie variieren, eine höher, andere niedriger. Also Fantasie kennt keine Grenzen. Können Sie anstatt 3 Stiche noch mehr Stiche vornehmen. Dann brauchen Sie auch ein bisschen mehr Garn. So sieht das fertig aus. Alle Faden sind verknotet. Ich hoffe, dieses Video hat euch gefallen. Schreiben Sie mir einen Kommentar und über eure Likes werde ich mich besonders freuen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!